Hi Leute, ja es geht weiter im Programm. Letzten Part hatten wir diese coole Computer Search Karte gezogen. Und jetzt machen wir weiter mit dem Black Hero Impact. Dritter Part, Boundaries Crossed. Mal gucken, was wir noch so alles ziehen. Ein Schwalbini, Voltoball, Perloin, Skiddy, Meryl, D-Wat, Delibird, Petal, Reverse Enteron, Goldag und meine Rare ist ein cooler Skeldio. Mit einem coolen Artwork, auf jeden Fall. Nexus Pack, White, Purim, Okay, Vanipede, Switch, Snivy, Goffida, Cartani, Skarmory, gefällt mir auch gut, Asperida Gym, Pigknight, Reverse ist ein Tweeball und die Rare, ein Jelly Sand Rare. Okay, letztes Pack von der ersten Seite, sieht man hier. Ja, das wollte ich jetzt natürlich, aber den Save lasse ich jetzt mal. Hier der Code. Hoffe natürlich auch auf Secret Rare Karten, aber die sind jetzt sehr schwer zu ziehen, habe ich mir sagen lassen. Pokéball, Tepic, Hardrat, Miauf, Mianfau, Tranquil, Goffida, Sand Slash, Reverse Ditto mit cooler Ability, die wollte ich auch haben, Transform Cool und Rare Black Q-Ram. Rare. Guckt es euch an, schwarzes Q-Ram, steht auch drauf, Black Q-Ram. Okay. Dann fangen wir mit der nächsten Seite an, würde ich sagen. Landerers. Mal schauen, ob man das Pack irgendwie gesaved bekommt. Ein bisschen wenig, please. Naja, einigermaßen. Wububat, Snivy, Pokéball, Darumarker, Frillish, Azumaral, Wachak, Moona, Hawk Reverse, Supporter, cool, nicht schlecht, und Rare, ein White Q-Ram. Cool, gerade haben wir Black Q-Ram gezogen, hier ist das White Q-Ram passend dazu. Kann ich euch mal zeigen. Gibt es nur als Rare. und halt aus die Ex-Full-Art und normal. Und jetzt sind die beiden. Caldio. Schreibt mir auch in die Kommentare, ob ihr die englischen Namen besser, also wollt, dass ich sage, hier oder die Deutschen. Potion, Oshawott, Petrat, Kartani, Togepi, Snorlax, Petal, Hairdier, Gloom Reverse, und Rare, Tangoroth, Holo, cool, Tangoroth, Holo. Black Q-Ram, Aber das muss ich jetzt irgendwie saven, sonst hab ich hier gar keinen Schmerz zum Ach, ich habe ja noch das andere Display. So. Energy Surge, Tangela, Tinchiu, Merrill, Tweeble, War Torral, Goffurida, Mancino, Reverse Duskull, und Rare, Blossom. Wieder mal. Jetzt, jetzt, jetzt könnte ich saven, jetzt könnte ich saven. Kriege ich's hin? Nein. Aber einigermaßen. Man kann's aufheben. Dusselgur, Knacklion, Blitzel, Sandshrew, Enton, Darmanitan, Servine, Bibrava, Reverse, Enton, Rare, Kamerupt. Hab ich schon gezogen. Landeuer. Funktioniert das Saving? Funktioniert das Saving? Nee. Ich weiß nicht, was Rare Reverse ist, weil ich jetzt umgedreht hab. Fuck. Valtorpe, Valtorpe, Duskull, Zeitzel, Radata, Ducklet, Heracross, Klink, Delcaddy. Reverse. Grustel ist eigentlich eine Rare Holo Ability. Rare Shaman nochmal. Cool. Kann ich bestimmt vertauschen oder brauchen nochmal. So, jetzt. Nein. Episches Fusteln hier. Schlecht, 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 Schlecht. Pokéball, Teppik, Potrod, Kamau, Mautzi, Townmap, Golduck, Lupani, Reverse, Rare, Electrofire, Holo. Cool. Die Holo kommen doch schon langsam, wie gesagt. Jetzt habe ich, glaube ich, schon 5 Holos. Ja, Keldeo könnte ich irgendwie immer salven. Die haben es irgendwie nicht so gemacht, aber die brauche ich nicht gesaved. Also. Okay. Drunk, Voltowal, Spoink, Darumaka, Chinchow, Grogunk, Vibrava, Mandibus, Reverse, Tangela Rare, Ordino. Okay, nicht schlecht. Hat ein cooles Artwork. Auf jeden Fall. Gefällt mir. So. Dann geht es weiter mit Black Huron. Ich muss nur gerade meine Position wechseln. Hier wird es gerade unbequem. Der Code. Sehr unbequem. Hit-Off, Kligar, Tangela, Dancebar, Gogunk, Charmeleon, Skarmory, Delcaddy, Reverse Potion, Rare, Goldark. Goldark, Rare. Schwimmt da. Chillt hier im Wasser. Okay. Das hat wieder mal nicht funktioniert. Naja, egal. Naja, egal. Energy Surge, Pfeiffer, Raditar, Marguida, Psyduck, Raticate, Swanna, Aperocity Gym, Reverse, Grogunk, Rare, Grisselia, Grisselia, Full Art. Guckt euch die Karte an, die ist richtig episch. Hammerkarte. Also jetzt bin ich mehr als zufrieden. Mehr als zufrieden, ohne Scheiß. So, noch zwei Packs für den Karte. Denk ich mal. Kligar, Blitzel, Squirtle, Dweeble, Frillish, Wubbleflat, Herdeer, Sand, Slash, Reverse, Tepic, Rare, Charizard Holo! Jawohl, genau die wollte ich. Guckt euch das Artwerk an. Cluracolo, endlich wieder ein neues Clurac. Hammer, Hammerpull noch für den Part. Letztes Pack. Code. Pfeiffer, Potion, Oshawott, Lillipop, Ducklet, Azumarill, Mianshaw, Gloom, Reverse, Mauti, Rare, Krampic, Rare. Spoink, Weiterentwicklung. Wie heißt die nochmal? Keine Ahnung. Das war's von mir. Vom dritten Part. Das habe ich bis jetzt schon alles gezogen. Also wenn das mal nicht geil ist. Griselia, Hammer. Okay, das war's wie gesagt. Und der vierte und letzte kommt bald. Ciao Leute.